Every time you see the obligations that steal your time and make you feel bad, ask yourself if this is the way you wanna live your day for the rest of your life. Just take a time out and check it out, if it's really okay what you're doing all day. 24 hours a day, you better look out for your soul. 24 hours a day, you better look out for your sense of time. Every time you don't take your chance, babe, you lose a little part of yourself. The devil always fixed the price for your soul, my friend, yeah. The sands of time are slipping through your fingers. Well, take some time to rest, oh, 24 hours a day. You better look out for your soul, yeah. 24 hours a day, you better look out for your sense of time. You better look out, look out, look out for your sense of time. You better, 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 better look out, baby. 24 hours a day, you better look out for your soul. 24 hours a day, you better look out for your sense of time. Sense of time, yeah. The devil of time is already knocking at your door, my friend. So look out, look out, look out, look out. Look out, look out, look out, look out. Look out, look out, look out, look out. Dankeschön. Herzlich willkommen zum heutigen Impuls. Er kommt aus dem Garten des Juliusspitals. Vielleicht haben Sie es schon erkannt. Ich habe heute ein Gedicht von Rosa Ausländer dabei. Bevor Sie den Text zu hören bekommen, stelle ich Ihnen die Dichterin vor. Denn was Rosa Ausländer erlebte und überlebte, macht ihr Gedicht noch einmal zu einem besonderen Wunder. So viel sei zu dem Text schon mal gesagt. Es geht um Wunder und um den Glauben an sie. Rosa Ausländer war eine Jüdin. Sie wurde 1901 in Österreich-Ungarn geboren, als Rose Scherzer. Als sie 15 war, musste sie mit ihren Eltern vor der russischen Besatzung aus ihrer Heimatstadt Czernowitz fliehen. Die Familie fand erst Zuflucht in Budapest, zog dann weiter nach Wien und kehrte 1920 nach Czernowitz zurück. Allerdings, bereits ein Jahr später, mit 20 Jahren, verließ Rosa Ausländer auf dringendes Anraten ihrer Mutter Czernowitz und emigrierte in die USA. Ihr Vater war kurz vorher gestorben. Sie ging mit ihrem Studienfreund Ignaz Ausländer. Die Ehe scheiterte nach kurzer Zeit. Rose blieb in den USA und wurde auch amerikanische Staatsbürgerin. Sie kam allerdings in den folgenden 18 Jahren immer wieder zurück nach Europa, oft auch für längere Zeit. 1939 brachte sie sich dann auf Drängen von Freunden wieder in den USA in Sicherheit, kam aber kurz darauf wieder zurück nach Czernowitz, um ihre verwitwete, kranke Mutter zu pflegen. Die sowjetischen Truppen besetzten Czernowitz und inhaftierten Rosa Ausländer als angebliche US-Spionin für 4 Monate.
Als rumänische Truppen dann im Juli 1941 die Stadt übernahmen, begannen auch dort die Judenverfolgungen. Bis zum abermaligen Einmarsch der sowjetischen Truppen überlebte Rosa Ausländer 3 Jahre in einem Kellerversteck. Es gab sicher Menschen, die sie schützten und unterstützten. Allerdings dürfte in dieser Zeit die Mehrheit ihrer Mitmenschen für sie potenziell eine tödliche Gefahr gewesen sein. Sie ging nach der Befreiung von Czernowitz durch die Russen wiederum in die USA. 20 Jahre blieb sie dort, arbeitete als Fremdsprachenkorrespondentin und schrieb zahlreiche Gedichte überwiegend auf Englisch. 1964 kehrte sie dann endgültig nach Europa zurück, erst nach Wien, dann nach Düsseldorf, ihrer letzten Station. In das Mutterland Wort, wie sie gesagt hat. Doch erst 1978, schon schwer erkrankt und bettlägerig, wurde sie auch als deutschsprachige Dichterin endlich öffentlich wahrgenommen und geehrt. In diesem Jahr 1978, bereits krank und mit einem harten Leben hinter sich, schrieb sie das folgende Gedicht. Glauben. Ich glaube an die Wunder dieser Welt und der unendlichen unbekannten Welten. Ich glaube an das Wunder der Träume, Träume im Schlaf und im Wachen. Ich glaube an die Wunder der Worte, die in der Welt wirken und die Welten erschaffen. Ich glaube an dich, Lebensbruder. Ich wünsche Ihnen, dass es Ihnen beim Hören dieses Gedichtes so ging wie mir beim Lesen. Dass Sie sich hineinfallen lassen konnten in diese schlichten und wunderschönen Worte. Ja, so will ich die Welt sehen und in ihr glauben. Glauben daran, dass wir einander Lebensgeschwister sind und aneinander glauben, einander vertrauen dürfen. Dass Worte Wunder wirken, indem sie einen anderen Menschen sich und die Welt neu wahrnehmen lassen. Dass das Träumen ein ganz wunderbarer Teil des Wachseins sein darf. Und das ist so ganz anders als die Haltung, die ich gut kenne und die zu pflegen ich auch manchmal in Versuchung bin. Diese Haltung heißt, wer an Wunder glaubt, ist naiv und er ignoriert. Entweder die Gesetze der Naturwissenschaften oder aber Murphys Gesetz, das besagt, was schiefgehen kann, wird auch schiefgehen. Und Träume, vor allem Tagträume, sind eine Flucht aus der Realität. Träum nicht, sondern finde dich mit den Tatsachen ab. Und an Menschen glauben, das kann ganz schön schief gehen. In unserer Welt wird doch vor allem gelogen und betrogen. Es passiert doch selten, dass man einen Menschen trifft, der einen nicht irgendwann enttäuscht. Oder es werden so viele Worte gemacht, die alles andere als wunderbar sind, die im besten Fall überflüssig, im schlimmsten Fall verletzend oder unwahr sind. Nur die wenigsten Worte sind wohltuend. All dies kann man hinter sich lassen, wenn man Rosa Ausländers Gedicht liest und dort hineingeht. Sie bekennt hier ganz schlicht, ohne Skepsis, ohne Relativierungen ihren Glauben. Und damit lädt sie uns ein und ermutigt uns. Ja, die Welt ist ein Wunder. Lasst uns hellwach in ihr träumen. Wir dürfen aneinander glauben und wir dürfen auf die Kraft von Worten vertrauen. Ich lese das Gedicht zum Abschluss ein zweites Mal. Glauben. Ich glaube an die Wunder dieser Welt, der unendlichen, unbekannten Welten. Ich glaube an das Wunder der Träume, Träume im Schlaf und Träume im Wachen. Ich glaube an die Wunder der Worte, die in der Welt wirken und die Welten erschaffen. Ich glaube an dich, Lebensbruder. Thank you.
blood will flow. When flesh and steel are one, I'm drying in the color of the evening sun. Perhaps the rain will wash out tears away, but something in our minds will always stay. Perhaps this final act was meant to clinch a lifetime's argument. Then nothing comes from violence, and nothing ever could. For all those born beneath an angry star, lest we forgot our fragile we are. Like tears from a star. On and on the rain will say how fragile we are, how fragile. Dankeschön.